Schöne Schuhe. Schade, dass die es nicht mit Schwanen absetzen gegeben hat. I wore these on Valentine's Day. Ich hab die am Valentinsdag getragen. Guck mal, es hat auch jeder auf die Schuhe geguckt. Wunderbar. Jennifer. Der Kollege Tomba war ja auch so ein Showstar. Du bist ja eigentlich auch... Nein. Aber es endlich können wir mit diesen ganzen Gerüchten... Das ist crazy. Das ist korrekt. Ich hab, glaube ich, 20 Zeitungsartikel gelesen. Überall steht das drin. Ich bin hier zu einer weiteren Wintersport-Sensation. Pass auf.